Könnte wahrscheinlich da hinter dem Berg sein, oder? Haben die e paar Minen? Mal aufpassen, gell? Den Kampf passt aber nicht, den Trumpf ist der nicht. Wer ballert da? Das ist die Herrschaft von einer Ranger-Station. So, dann so Ranger-Station voraus, oder? Schaut gut aus. Wenn's die ist. Kann sein, oder? Die Ranger-Station Charlie, jawohl. Komisches Auto. Aa nicht besonders, oder? Du bleib mal da. Hallo. Der Pinnack. Hallo, schaut McCarran bei uns schon wieder nach dem Rechten? Nein, Mann, zeig den Code. Lassen sich ja einfach ändern. Ich bezweifle, dass uns die Legion belauscht. Die sind nicht so gebildet. Aber lieber Vorsicht als Nachsicht, was? Der Funkkontakt hier draußen wird wegen der Hügel öfter mal gestört und manchmal gehen geplante Updates nicht durch. Wenn das oft genug vorkommt, dann kommt jemand, um nach uns zu schauen. In letzter Zeit kriegen wir seltsamerweise zusätzliches Sanitätsmaterial. Ich habe auch keine Eile bei der Rückgabe dieser Vorräte. Vorräte kann ich brauchen. Ich hätte besser gar nichts sagen sollen und sollte Sie auch nicht auf die Idee bringen, sich mit der RNK anzulegen. Macht nix. Alles ruhig im Moment. Ranger Beaumont hat das Kommando, aber er führt gerade eine Patrouille an. Wir sehen uns. Die medizinischen Vorräte. Du Kumpel, schau mal weg. Ja, geht ganz gut. Mach mit dir zu. Karma, scheiß drauf. Heilung brauch ich. Korken brauch ich, ja. So, er pennt in diesem ranzigen Bett, gell? Sonst was? Nicht, gell? Außer du. Also schon langsam sind wir wieder besser aufgestellt, würd ich sagen. Und diese Kartenmarkierung. Wo ist die? Wo haben wir das? Echo. Ich glaub, da marschier ich um mich. Gradaus um mich. Freunde, auf geht's. Kriegen wir hin. Ja, nicht los. Heiliger. Es rumpelt in der Ferne. Ich bin da gekriegt. Da werden die doch. Die mitmischen oder was? Legion, aha. Hey, Litschenbua. Moment. Ich renn mich gleich mal weg do. Legen Sie sich einen Rock! Oh, Scheiße, alle gegen mich. Minen gefällig? Also, noch getroffen. Ein Veteran. Mir wurscht. Triff en grad. Ja, Buam, geht doch hinten los. Ja gut, Mann, war net der beste Plan. Ich glaab, ich schleich mich lieber. Denn gegen alle hab ich kaa Chance. Net mit der Knarre, gell? So, schleicht euch. Also, do is ruhig, gell? Solang die net do rumkommen, passt das alles. Oh Gott, Vorsicht, Brummer! Und wo is das? Ein wilder Büffel. Ein kleiner Büffel, schee. Großbock. Ein Großhornkalb. Oh Gott. Bitte net. Ja, ich geh lieber. Wobei, ein Stück haben wir noch. Echo lässt auf sich warten. Bei der Unterschlupf. Prospektor. Chefin? Geh mir auf, du. Howdy. Howdy, Baby. Ja und? Leg das wieder hin, die dumme Kuh. Prospektorlager. Gratis eine, oder was? So, das is es, ey. Schaut das aus, gell? Aber wir wollten ja zur Ranger-Station. Wer ist der Feind? Willst du meinen Gecko? Wir rennen runter. Sunset, diese Brügge, gell? Die versuchen da überall anzutrennen. Sehr fix. So, springet. Schafft er nicht, schön. Überfordert ihn. Ja, genau da hinten. Was passiert denn? Do drüben hauen se nei. Aber do hinten, kimm i do ohne, ja? Wobei, mit e bissel Glück, ja? Kannt net davon sei. Das is Kraut. Brauchst keiner. Rauche kann das aa net. Seid ihr Freund oder Feind? Wollt ich wissen. Ranger-Station, jawohl. Howdy, Bridder. Oh. Mutanten. Hey, it's cool, man. Hat er gemeint. Hallo. Der Green. Ich frage mich schon, was ein Zivilist hier zu suchen hat. Was? Schon wieder? Habe ich die nicht gerade erst geändert? Ja, Mann. In Ordnung. Gut, zeigen Sie mir die neuen Codes. Yep. Also, das hammer. Erasmus. Ich kann mich nicht erinnern, über neue Versetzungen zu diesem Posten informiert worden zu sein. Meistens nur Geplänkel. Die Überfallkommandos der Legion ziehen sich für gewöhnlich zurück, sobald sie feststellen, dass sie es mit uns zu tun haben. Lassen Sie sich nicht aufhalten. Also, die Station hammer. Dann femmer grad dazwo, gell? Camp McCarran. Goodsprings. Wenn ich von unten aus uffelauf, hä? So, oder so. Zu später Stunde in Goodsprings. Shit, wie schaut's denn aus? Ja, do was. Shit, Baby. Ja, die Wach geben die Zeit. Outfit, braucht keiner. Ne schallgedämpfte. Taugt die was? Oder nix gesehen? Eine Spachtel, die brauch ich. Damit spachtel ich die Gegner weg. Also am besten immer gradaus. Genau im Norden. Und das letzte Ziel is da drüben. Was hammer da schön? Ein Stoppschädel. Wird dir was geboten? Keep out, warum? Das is so gefährlich, oder was? Da, keep out. Da drüben war der Friedhof, oder? Kann das sei? Ja, wenn das so gefährlich is, dann geh ich unten rum. Ja, is halt so. Das is eine Stadt, oder was? Oh Gott. Ich glaab, des war net der beste Weg. Mit diesem Brummen. Komm ich do widder um, ja? Du, geh, Brummer. Wenn d' Faxen machst, dann nitt ich di um. Im Cazador. Ja, wart emol. In den Schädel. Des zirkt schon. Wobei, war gut dran, ne? Moment, angeschlagen. Gegrillte Schrecke, natürlich. Rein damit. Gegengift brauch ich aa, gell? Pass auf, du Brummer. Den Hinterschädel. Moment, Gegengift. Wo liegt die? Alter. Diese Kreatur, gell? Oh, des is gut, des is gut, mehrer. Zu meiner Freude. Scheiße, gibt do überall. Brummer über Brummer, du Schleichtige. Ich probier's mal in die Richtung. Vielleicht is do besser. Wobei, Skorpione. Damit kann ich leben. Wenn er kaputt geht. Ja, na, denk du. Ganz gut. Plasma is besser. Aber hier is er. Ja, wart emol. Aber hallo, hat eingeschlagen. Eine Giftdrüse. Wert 50. Wo zeigt er mir an? Zeigt er Feind? Skorpione, scheiße. Also bumm, die Reise wird hart, Tommy. Mit den Fähigkeiten, da noch e bissel. Bei der Tour gespeichert. Und weiter geht's. Wenn's sein muss, dann hau ich ihn weg. Pass auf. Am besten in die Schnauze. Wenn schon modert. Scheiße, vergiftet. Ja gut. Der, wenn ich vergiftet, dann bist fertig, gell? Wen suchst denn du? Ich schleich mich lieber. Könnte sei, dass er mich sucht. Mag ich fast behaupten, das Gebiet ist ein bissel schwieriger, ha? Aha, die Gretel. Den Kleinen kriegen wir klar, gell? So, der Große steckt ein bissel mehr ein. So, da haben wir jetzt. Eine verlassene Hütte. Jawohl. Gegengift, immerhin. Ein frischer Mais. Nachladebank. Zerlegung. Warum soll ich die zerlegen? Kein Plan davon, gell? Ein Jungmagazin, jawohl. Da hab ich einen Schmuddelporno dabei. Warning. Deathclaws, oh Gott. Wo war das? Ein Denkmal. Denkmal für wen? Also da oben ist noch ein gut Stückel. Dort genauso. Wobei, Depp kann da fliegen, schön. Ich mein, bei Alpha war ich schon mal. Black Mountain. Da war doch irgendwo die Bunker, oder? Die wir mal entdeckt haben. Wo waren denn die? Weiß keine Sau mehr, gell? Da haben wir ein Peace-Zeichen. Ob da irgendwas gebunkert? Nicht, oder? Also ich würd sagen, wir fliegen da oben. Weil da durch, ich meine, wird das nix. Und zwar fliegen wir jetzt zur Station Alpha. Oder da her und rennen da oben.